Ich will spielen! Was? Einfach schneller! Mann, mach wieder! Ich will Gitarre mitspielen! Los! Starte das verdammte Spiel! Starte das Spiel, du Hurensohn! Ich sag's nicht noch einmal! Los! Auf den Weg! Ach! Was ist das denn? Oh mein Gott, was ist geschehen? Ich will Henry, ich will spielen! Schnell Start! Jetzt geht's los! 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 Spielen! Du Wichser! Spielen! Es lädt! Es lädt! Ich will nicht, dass es lädt! Wenn es lädt, dann muss meine ganze Lage warten! Ich will nicht warten! Ich will jetzt auf den Leben! Positiv denken! Einfach positiv denken! Gleich geht's los! Ja. Positiv! Ja. Es geht los! Der Escape-Knopf fehlt. Der Escape-Knopf. Wo ist der? Wo ist der Escape-Knopf? Wo ist der? Wo ist der? So, ich brauche keine Hilfe und so. Ich brauche keine Hilfe. Ich brauche keine Hilfe. So, der H-Knopf als Enterknopf. So, gut, so. Jetzt mache ich euch weiter. Keiner! Er geht nicht! Okay, ich werde euch fertig machen. Ich werde euch einfach fertig machen. Ach, was das, du Hurensohn! Ich werde dich fertig machen! Ja! Ich hab ihn umgebracht! Ja! Ich werde euch alle töten! Ja! Friss das, du Hurensohn! Ich werde dich einfach abknallen! Mit Assault Rifle werde ich dich einfach abknallen! Oh, dieser Hurensohn schießt auf mich.